Konnichiwa, liebe Freunde! Heute öffnen wir die Nummer 3. Hey Bro, ich weiß, wir öffnen gerade Koreanisch und du sammelst eher Japanisch, aber kurzes Update zu deinem Master Set, wie läuft's? Ganz gut, mir fehlen insgesamt noch ca. 40 Master Balls. Heute habe ich die letzte SAR geholt oder gekauft, und zwar den Glurak. Nice, viel Spaß noch, haltet auf dem Laufenden, Leute, und jetzt? Viel Spaß mit den Top-Hits! Oh, you see this guy? See this guy? Number one bullshit guy. Freunde, seid mir nicht böse, aber Pikachu ist einfach viel cooler.